schützen Sie sich und andere. Bitte beachten Sie die Verordnungen und Gesetze zur Abstands- und Maskentragepflicht sowie die Prinzipien der Hygiene. Bitte nutzen Sie die gesamte Zustellung zum Ein- und Aussteigen. Vielen Dank und bleiben Sie gesund. Information zu IC 266 Basel SGD über Echtzeit Abfahrt 19:10 Minuten, ca. 10 Minuten später. Grund dafür sind unbefugte Personen auf der Strecke. Information IC 266 to Basel SGD via Echtzeit departure 19:10. Delayed today by about 10 minutes. This is due to unauthorized persons on the line. Sicherheitshinweis. Lassen Sie Ihre Kabine anweisen. Information zu ICE 1013 von Dortmund. Ankunft 19:22 Heute Aufweis 5. Ich wiederhole. ICE 1013 von Dortmund.